Bonjour, merci, dass der Astrid Lulling TV am Doc-Kanal guckt. Ihr könnt die Sendung auch dauernd auf meiner Homepage www.astridlulling.lu gesehen erlebstrem. Eigentlich hätte ich diese Emission benutzen, für euch über die Legislativvorschläge von dem EU-Agrarkommissar für die Reform von der gemeinsamen Agrarpolitik no 2013 zu informieren. Den Herr Cioloş hat seine Vorschläge an einer Sitzung vom Agrarausschuss am Europäischen Parlament den 12. Oktober zu Brüssel vorgestellt. Es klingt so schon gut, wenn der Agrarkommissar sieht, Ziel für seine Reform wie Wettbewerbsfähigkeit von der europäischen Landwirtschaft am Dienst von der Lebensmittelsicherheit zu stärken, erstens, sicherzustellen, dass es eine flächendeckend Landwirtschaft an der EU gibt. Und gemeinsam Agrarpolitik will auch administrativ vereinfachen, was dagegen heischen, Manner Bürokratie. Am Europaparlament gehen laut Diskussionen über das Vorschlag un. Parlament und der Ministerrat müssen sich am Kader von der Mattentscheidungsprozedur ähnlich gehen. Wir sitzen also langen Hebel, weil bei diesen Vorschlägen, die immens komplex und kompliziert sind, den Teufel am Detail sticht, kann ich an diesem Moment noch nicht beurteilen, was die Auswirkungen für die Bauern zu Lützeburg werden sind. Das muss ich genau analysieren. Das ist aber schon gewusst, dass die Vorschläge nicht dementsprechend, was das Europaparlament aus seinem Bericht über die Reform am Vorfeld verlangt hat. Die Reaktionen an der Sitzung den 12. Oktober zu Brüssel waren dafür auch alles nicht wie enthusiastisch. Für allem der Vorschlag 7% von der Fläche für Umweltmaßnahmen stillzulegen, als für uns inakzeptabel. Aber wie gesagt, darauf zurückzukommen, heute will ich euch über den anderen Dossier informieren, an dem mein Kollege Georges Bach besonders aktiv ist. Hena sei bei mir am Studio. Bonjour und merci Georges, dass du bereit warst, mit mir als Nolausterer zu informieren über die Liberalisierung von der europäischen Eisenbahn. Für die erste als effektiv der Güterverkehr liberalisiert gehen. Ein paar Jahre danach den internationalen Passagiertransport. Und dann will die EU-Kommission dass die nächstes Jahr auch die nationalen Passagiertransporte liberalisiert soll gehen. Dadurch soll Schienen als Alternativ, der Komplementärtransportmittel zur Straße mehr kompetitiv und mehr attraktiv für die Bürger gemacht gehen. Durch mehr Konkurrenz soll frische Wand an die nationalen Eisenbahnsmarscheen kommen. Das war am Transportausschuss vom Parlament als ein Text aufgestimmt gehen zu der Refonte vom Paket Ferroviaire, wie wir das nennen. Georges, du hast du als Member von dem Transportausschuss vom Europaparlament und als früheren Eisenbahner auch ganz aktiv in diesem Text mitgeschafft. Dann erzähl uns mal, worum geht es? Also es geht darum, dass eine Neufassung gemacht wird als von den Direktiven, wie du richtig gesagt hast, die schon dezidiert sind, die Schritte, die schon untermauert werden. Und du hast festgestellt, dass die Texte eine ganz Partie Unklarheiten haben, Ungereimtheiten haben, und dass Lücken dran wären, eine ganz Partie Länder und auch sicher in den Europäischen Gerichtshof von der Kommission zitiert gehen. Und da wären, wie gesagt, Unklarheiten hauptsächlich, was den Access zum europäischen Schienennetz anbelangt.
Das ja so wann en haut zu ders Konditionen erfüllt sicherheitstechnisch an noch administrativ, da kann en eng Lizenz ufroen, an da kann en innerhalb von Europa Eisebundsdenkschlichtungen durchfeieren. Ubiden. Da waren wie gesot Länder, die relativ protektionistisch Viergänge sind, die anderen den Zugang zu ihrem Netz verwehrt tun. an dat ass laut dem europäesche Geest laut der Liberalisierung net akzeptabel an dodech sinn wie gesot die Länder verklot gin. Dem Dossier de Malhai tretéiert hunn sinn et 3 Direktiven an eng ganz paar die Annexen, die nei op de Lecht gehol gesinn an eng Neufassung do vun der Gemerk gesinn, fir ebe justement de dotte Schwierkeeten aus der Face zu. Wat bedeit dat dann lo fir Lützeburg fir CRL doheem? Wann den Text lo ganz stark entschärft gi Gott sei Dank, weil das hättet ganz stark Reperkussionen gehabt. Eng vun de Forderungen vun der sozialdemokratischer Berichterstatterin war nämlich fir eng komplett net nimmen eng analytisch mir eng komplett legal Trennung zu machen vun der Infrastruktur, also alles wat Schienen ass. Von den Operateuren, die drop fuhren, den Entreprisen an dat konnte man das fest zumindest mal nach aufgewirrt. Ja, wir sind der Meinung, dass do die letzte Detailer, die letzte Studien kein Klarheit gehen, ob das muss sein, weil das ja einfach ein ganz schwer wiegenden Angriff an kleine Länder. Besonders an kleine Länder. Das nämliche Problem bei der Liberalisierung vom Elektrisch, vom Gas, Post und alles. Ja, das ist richtig. Und das geht besonders an kleine Länder gibt das immer Problem und das hat große Reperkussionen gehabt. Plötzlich op CRL. An der huet net nëmmen CRL als Entreprise dagegen gewirrt mir och sämtlich politisch Kräse. Hamer wie gesot alle guten eng Strang. Als Chamber huet direkt den wie motivé gemerk. Als Minister ass eigentlich mat dem Projekt absolut net zufrieden, huet am Kansei dagegen gestimmt. An ich menggen och ha Gewerkschaften sind och dagegen an mir auch als Parlament ha am Transportausschuss hunn den Text ganz stark entschärft. Muss ich aber so, dass es abgeschoben als nicht abgehoben, wie man so schön so an der Kommission als Avalo als Brett für neue Texte zu präsentieren, legislative Vorschläge zu machen, bis Ende 2012 für justement, wie es gesagt ist, den nationalen Voyageur zu liberalisieren. Ja, da muss Datei lo nach legislativen Text. Datei war am Fong eng Reform eng Neufassung vun de bestehenden Direktiven fir dé ze vereinfachen, fir der Chlorid dran ze rechtlich Chlorid an. Aber fir die nächste Etappe vun der Liberalisierung vum nationalen Transport Sektor, do kommen nach legislativ. Do kommen legislativ Vierschläge von der Kommission. Muss ich so, dass verschiedene Länder das schon haben. Die haben schon die Strikttrennung. An die drängen natürlich drauf, dass endlich klar ist, dass sie können bei Diana fahren. Und das muss dann, wenn der denke soll durchkommen, muss das natürlich auch reziprok sein. Das heißt, wenn ich bei dir will machen, muss ich auch akzeptieren, dass du bei mir bist. Also du hast noch ganz viel Materie für drauf zu schaffen. Wir sind gespannt, ob die Vierschläge die Kommission möchte. Bis 2012 so sind noch ganz viel sicherheitstechnisch frohen ganz Harmonisierung von dem technischen Wolle als der Eisebahn bekanntlich nicht so einfach. Wir haben 100 verschiedene Systeme an dem Europa. Ja, das ist ja schrecklich. Alles zu harmonisieren geht nicht einfach. Also ich fuhr ja ganz viel am Zug, nicht mehr am Zug von Lützburg auf Bresel. Und da stand ich fest, da muss ich von Bresel vorgehen oder dem, was für ein Zugeschulen, da muss ich zu RLM klammen. Da kommt es an die ganz allen welschen Zug, da das Material das nicht der Plötzeburg kann führen. Und das so am Fond, los immer so lange an Europa, das ist so schrecklich, dass das alles nicht klappt. Wir haben aber nach anderen Problemen. George, ich stelle fest, in letzter Zeit, dass immer mehr Zugverbindungen verschwanden. Wir hatten zum Beispiel den flotte Monetszug von Bresel auf Basel. An Stellen noch festgedorloren davor geschwar, dass nach Remegärson zugemacht gin. Och Schöffling. Ja, also da man sicher de falsche Weh. Ich meine, du musst enke verschwonnen ass, du hast ganz schwer die Marktundeler de Kliengemenke in enger Zeit zurück zu gewannen. Du muss so international ass an den 80er an den 90er Jahren ganz wenig investiert gehen. Wenig an die Infrastrukturen, an noch wenig an Material. Besonders die Welt so wenig an ihre Infrastruktur. An der richtig, ganz richtig. Und da leiden die Entreprisen an die leiden Lohnnach drin an den Auswirkungen von denen 20 Jahren fehlende Investissementer. Aber dann
natürlich Liberalisierung bedeutet Konkurrenz. Konkurrenz bedeit, dat den sinn Kächten muss reduzieren. An auch dat gëtt immer méi stark geguckt, gëtt immer mé geguckt, wo kann ich aspuren, wat ass net mir rentabel, a wo sie nach Profiter ze ma. Dat bedingt natürlich wie du gesot ist, dat en ganz paar die Entreprise so en die justres hätte gucken, die so mal der toten ass fir mech net mir rentabel, ich mein dort zo. Dat bedingt fir mich persönlich de falsche Weh, weil wann man aufhängen als aus dem ganzen Trick zu zeien nach just wie mir immer so in Korinthen aus dem Kuchwellen an die Äner dat der allgemmenge die wir losen. Da gëtt natürlich zogem erfällt. Ja, das so schrecklich voll Schöffling am Diedling, dat sind da awer Griese Urschaften bei Eis am Land. Wir sind der Meinung, dat dat falsche Weh ist. Ja. Ich persönlich bin noch der Meinung, dat der falsche Weh ist. Daheim wäre ja auch nach die Interesseverband Gewerkschaften wären sich schon nach gegen die Schritt. Muss gucken Menge muss eng Attraktivitéit an die Gern rakreen. Das def net ja. Wand geguckt gin, muss eng Attraktivitéit rakommen, muss en einer klein Kommerzen rakommen oder Touristenbüro, Post oder Poli muss lewen dosinn, muss op déi man neier gucken. De Klier wëlt lewen. De Klier wëlt net overwes an enger Poli ass an dem Sicherheitsgefühl oder umgedreht dat Unsicherheitsgefühl als dann auch fort beim Klier. Das ist auch wichtig. Also will net wat wie sich over an enger deichtrer unbeliefter Ger oder engem Halt stoen. Ich meine das für mich der falsche Weh. Da muss ich gucken, wie in dat deelt, wie in dat opdeelt, die Kächten, dat fir git awer eng Plyvalu. Ja, da muss man immer gucken, dass man auch an Europa an dem Dossier dat op die richtige Schiene setzen. Und du werdst du helfen. Merci George, dass du bereit warst, als informieren, was dann nur an dem Dossier immer bei so könnt. Merci auch, dass du no gelauscht hast, da bist geschwind.